Hallo liebe Nähfreunde, in diesem Nähvideo möchte ich euch gerne zeigen, worauf ihr bei einer Wendeöffnung für ein Taschennähprojekt achten solltet. Zudem werde ich euch 2 Varianten erklären, wie ihr die Wendeöffnung am Ende schließen könnt. Das Ganze werdet ihr gleich an 2 Beispielen sehen, und zwar zum einen an dieser Falten-Hobo-Bag und zum anderen an dieser Fransentasche. Wie ihr diese und weitere tolle Taschen ganz einfach selber nähen könnt, zeige ich euch in meinem Buch Taschenlieblinge selber nähen. Unter anderem für eine coole Retro-Bag für jeden Tag, für eine Strandtasche in 2 verschiedenen Größen sowie für eine standfeste Kosmetiktasche zum Verreisen. 2 Dinge sind bei einer Wendeöffnung wichtig. Zum einen muss sie groß genug sein, zum anderen müsst ihr die Nahtenden gut verriegeln. Die Größe eurer Wendeöffnung ist abhängig vom Material und von der Taschengröße. Vor allem bei sperrigen Materialien wie beispielsweise Kunstleder, das sich schlecht zusammendrücken lässt, ist es sehr wichtig, dass ihr genügend Platz zum Wenden einplant. Indem ihr die Nahtenden gut verriegelt, verhindert ihr, dass das Taschenfutter beim Wenden einreißt. Näht an der Öffnung mehrere Stiche vor und zurück, so wird die Naht gut gesichert. So können wir dann später die Tasche bequem durch die Öffnung wenden. Für das Schließen der Wendeöffnung habt ihr später 2 Möglichkeiten. Entweder sichtbar mit der Nähmaschine oder unsichtbar per Hand mit einem Matratzenstich. Bei beiden Varianten müsst ihr zunächst die Nahtzugaben sauber nach innen schlagen und die Kanten zusammenstecken. Nun zeige ich euch die erste Variante, und zwar nähe ich die Öffnung knappkantig mit der Nähmaschine zusammen. Ich beginne nun an der Öffnung und nähe mit einem Steppstich etwa 2 bis 3 mm neben dieser Kante. Auch hier wird die Naht gut verriegelt. Und das ist das Ergebnis der schnellen, sichtbaren Variante, die aber im Tascheninneren verschwindet. Die zweite und unsichtbare Variante ist die sogenannte Matratzen- bzw. Leiternaht. Diese zeige ich euch nun am Beispiel meiner Fransentasche, deren Wendeöffnung ich schön sauber und elegant damit verschließe. Dafür habe ich hier eine Nadel mit einem festen Faden vorbereitet und das Fadenende gut verknotet. Zuallererst verknote ich den Faden an einem Ende der Öffnung. Dann steche ich immer abwechselnd in die Bruchkanten. Und zwar auf jeder Seite immer ein und aus. Dann geht es auf die andere Seite, ein und aus. Sodass dann nach ein paar Stichen eine kleine Leiter entsteht. Indem ich nun von Zeit zu Zeit an dem Faden ziehe, schließt sich schön sauber die Öffnung. Zum Schluss ziehe ich das restliche Stück zusammen, verknote den Faden gut und schneide ihn ab. Wie ihr seht, seht ihr nichts, und genau das ist das Schöne an dieser Matratzennaht.
Wenn ihr jetzt eure Tasche weiternähen wollt und zum Beispiel einen passenden Taschenträger braucht, dann seht euch dieses Video an. Oder müsst ihr einen Reißverschluss annähen und braucht Hilfe? Dann klickt auf dieses Tutorial. Übrigens findet ihr in meinem Buch noch weitere schöne Taschen, zum Beispiel diesen coolen Rucksackshopper oder die stylische Gürteltasche oder aber auch das hübsche Portemonnaie. Wollt ihr immer auf dem Laufenden bleiben? Na dann abonniert unbedingt meinen YouTube-Kanal. Ich wünsche euch ganz viel Spaß beim Nachnähen. Tschüss, bis zum nächsten Mal.